Oi! Why? Sag mal, wo ist es? Dann wie so ein Japaner, ey. Drei, zwei, eins. Grüezi miteinander. Sagt hoi. Zusammen. Ang! Hey! Sagt hoi. Hoi! Wer ich bekomme. Ja, genau, mach du. Ich weiß, ich habe keine Ahnung, was ich da mache. Wow. Wir spielen Dodgeball, wenn ihr es seht. Didi legt uns gegen mich und Oi! hat. Und der Didi ist heute ein Japaner. Hey Rocca, hör auf! Oh, gefickt! Wieso nimmt das Zeug das Ding nicht auf? Ich will einfach nicht mehr spielen. Jetzt ernsthaft, ich kann keine Decoys aufnehmen. Du hast schon eine. Wo ist das der Druck? Ah. Oh, nice! Ich hab gar nicht aufgepasst. Hey. Du hast die ganze Zeit eine gehabt. Ja, weißt doch, welche Scheiße. Jetzt machen wir es. Gefickt haben wir's. Easy. Jetzt machen wir das. Ja. Wir Wir, mit haben dir gewonnen. Go, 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 go. Und zurück, zurück, zurück! Oh. Los, mit weiter, Robert Dani. Scheiße. Lass ein bisschen rühren, lass ein bisschen rühren. Wir brauchen ein bisschen Decoys, weil wir können nicht mit. Fuck. Wow. Wow. Oh, wer hat jetzt fast. Nein! Oh. Sie ist fast drauf, aber ich bin gar nicht gekommen. Komm schon. Wir dürfen nicht so nebeneinander. Du musst zum Teil vom Boden jetzt suchen, Granate. Dani. Ja. Ja, ich hab das Spielprinzip verstanden, ja. Nice! Ja! Ich kann eine Decoy auflegen. Ich habe alles wieder gut gemacht, alles wieder gut gemacht. Ja, Mann. Ich habe beide gerade. Oh, ist super. So muss es laufen, Mann. Oh shit. Oh shit, ey. Zum Glück Wieso ist das hast du in der beide Aufnahme. Ich habe keine Ahnung, Mann. Oh, scheiße, Mann. Oh fuck. Oh shit. So muss die Scheiße laufen, ey. Wenn wir ein bisschen führen. Wir müssen Wollen ein wir, bisschen zurückpushen. Oh. Fress da! Alter, die Ninja Moves, ey. Ich hab kein Decoy, Mann. Ah, jetzt hab ich. Oh. Oh, jetzt hat ich fast dich. Aber ich glaube, ein Teammate kannst du nicht. Oh! What the fuck? Friendly Fire. Oh LOL! Nice Head, nice. So, jetzt holen wir den Lex. Hab ich getroffen? Oh, Ja, er ist down. Komm jetzt, Also ich ficken wir bin den. Ficken wir den, komm. Was, Dani? Es geht nur auf drei. Wieder voll konzentriert. Aufpassen, aufpassen, Head. Wir haben nicht viele Decoys. Dani ist voll Ich hab keine Decoys, Mann. Daniel, rühren, ich brauch Decoys. Komm, ich tu ihn dodgen und du triffst ihn nachher, ist gut. Ja, ich treffe, ja. Gute Idee. Mann, warum habe ich kein Decoy? Dani ist auf da ins Mikrofon rein. Voll Dampflocke. Ich habe immer noch kein Decoy. Ah, jetzt habe ich einen, so. Er muss mehr rühren, Mann. Dani, komm schon. Mit Rechtsklick kannst du kleinere werfen. Weniger weit und mit beiden kannst du mitwerfen. Hast du eine? Nein, kenne ich. Ah, scheiße. Da kenne ich mich da nicht. Okay, hat eine. Ja, aber ich such schnell eine. Oh, fuck. Oh, er rührt, pass auf. Ja, Da vorne ja, liegt ja, einer. Ja. Bist du ready? Ja. 3, 2, 1. Jetzt nach rechts. What? Aber du hast schon nicht direkt auf ihn, oder? Nein. Gut. Ja, leicht rechts. Ja, aber ich auch. Also leicht Ja, du links. Ah, eben. Ja, es hätte fast Kannst du auch funktioniert. stehen bleiben. Ja. Fuck! Das ist wieder der Boden. Wir haben kein Decoy, Mann! Da mach ist mal wieder der etwas. Boden. Ja, rück, kein Eier zum Stehen bleiben. Nimm, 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 nimm. Da, schau ich lieber stehen, komm. Ich hab. Hat er so zu flicken? Hey Dani, du ist eins ins Mikrofon rein. Okay, sorry. Ah, Oh! That was bad. Treffen, Mann. Oh shit. Pass auf, pass auf, pass auf. Das Komm, geh mal ein bisschen näher. das ist schlecht. Geh mal ein bisschen näher. So, Schritt für Schritt. Also so sieht, was Moonwalk am machen da. Hau ab. Nice. Nein! Was? Er kann mich Hey, kneifen! glaub ja nicht, ey, jetzt lass mich da. Er kann mich kneifen! Ja. Das habe ich gar nicht gewusst! Ja, nee. Ja, sozusagen den Ball wegnehmen. What the fuck? Oder er hätte. Das funktioniert eben nicht, Dani. Steht meine Leiche bei euch auch einfach dort? Nein, bei mir liegt sie. Bei mir ist sie so geknüllt. Da komm, mach jetzt mal. Da. Eine Minute. Come on. Schlägst du dich einfach. Knallhart, Mann. Ich hab gar nicht gewusst, dass es geht, Mann. Weißt du, Also, mich Jugo wird im so Blut gefährlich, haben. Nein, Mann. Er hat gerade der Wichser, was 1 gegen 1, dann knife. Hä, die macht das. Was kommt, Dani? Hey, Dream! Hey Dream! Zeig's mal! Yes! Oh! Dani! Killen! Ja! Mir kommt gerade in den Sinn. I have a dream. A dream. I have a dream. I had the dream, had dream. A dream. Jetzt, das ist deine Chance. Jetzt Scheiße, ein Mann. bisschen rechts. Und jetzt Schuss! Ich muss den Dani nachher aber du er schnauft mir auch. Was ist los, Mann? Deckst du oder was? Nie, ich schnuff! Ich schnuff gar nicht! Ich weiß nicht, wo wieder geht. Nein, Mann, ey. Knifed er mich, Mann. Ja, normal! Nein! Yes. Ah nein, Zeit, Zeit, Ah, Zeit, unentschieden. Zeit. Oh, shit. Okay, nächste Aufnahme. Danke fürs Zuschauen. Schöner sagen sagt man eigentlich am Schluss. Schöner! Ah, ein schöner, ihr grusigen und hübschen Menschen da draußen.